Stell dir vor, du bist verliebt. Alles fühlt sich intensiv, aufregend, fast zu schön an. Aber plötzlich fragst du dich, ist das wirklich Liebe oder nur Manipulation? Es gibt 10 eindeutige Zeichen, die verraten, dass deine Beziehung nichts mit echter Liebe zu tun hat. Wenn du sie erkennst, verstehst du, dass du nicht geliebt wirst, sondern benutzt. Viele Menschen merken es erst, wenn es schon zu spät ist. Aber du wirst es nach diesem Video klar sehen. Bevor wir starten. Wenn du endlich verstehen willst, wie Narzissten wirklich ticken, abonniere jetzt unseren Kanal und aktiviere die Glocke. Hier findest du schonungslos die Wahrheit über toxische Beziehungen, Wissen, das dir helfen kann, dich zu befreien. Also bleib unbedingt bis zum Ende. Denn Punkt 7 ist das, was fast alle Opfer am härtesten trifft und was dich emotional am tiefsten verletzen kann. Punkt 1. Alles geht viel zu schnell. Echte Liebe braucht Zeit. Man lernt sich langsam kennen, baut Vertrauen auf und entwickelt Schritt für Schritt Nähe. Doch bei einem toxischen Partner läuft es anders. Alles geht viel zu schnell. Schon nach dem ersten Date sagt er liebe dich. Nach wenigen Wochen spricht er vom Zusammenziehen. Manche werden sogar nach Monaten gedrängt, zu heiraten oder eine Familie zu gründen. Das fühlt sich am Anfang schmeichelnd an. Es klingt wie Leidenschaft, wie große Gefühle. Aber in Wahrheit ist es nur Taktik. Der Narzisst will dich so schnell wie möglich binden. Er will dich in ein Korsett aus Verpflichtungen und Abhängigkeit zwängen, bevor du überhaupt merkst, wen du da wirklich vor dir hast. Und hier liegt die Gefahr. Du hast gar keine Zeit, klar zu denken. Du bist geflasht von seinen Worten, überrollt von seinen Plänen, gefangen in einer Geschwindigkeit, die sich wie ein Rausch anfühlt. Doch echte Liebe hetzt nicht. Echte Liebe drängt dich nicht. Sie gibt dir Raum, frei zu entscheiden. Frei zu go. Wenn also alles zu schnell geht, wenn dir jemand sofort ewige Liebe schwört oder nach wenigen Tagen gemeinsame Zukunftspläne schmiedet, dann sei wachsam. Es ist kein Beweis für Tiefe. Es ist ein Warnsignal. Punkt 2. Alles wird kritisiert. Am Anfang macht er dir Komplimente, er stellt dich auf ein Podest, doch schon bald kippt die Stimmung. Plötzlich bist du nie gut genug. Deine Kleidung? Unpassend. Deine Hobbys? Zeitverschwendung. Dein Musikgeschmack? Kindisch. Nach und nach wird alles an dir zerlegt. Deine Freunde, deine Art zu reden, sogar wie du die Spülmaschine einräumst. Kein Detail ist zu klein, um es schlecht zu machen. Und genau darin steckt die Strategie. Dauerhafte Kritik bricht dein Selbstbewusstsein. Du fängst an, dich zu verbiegen. Du ziehst an, was er mag. Du passt dich an seine Vorlieben an. Du denkst irgendwann, wenn ich mich nur genug anstrenge, dann wird er endlich zufrieden sein. Doch das passiert nie. Denn Kritik ist die Waffe, mit der er dich klein hält. Er braucht es, dich zu verunsichern, damit du glaubst, ohne ihn nicht bestehen zu können. Echte Liebe stärkt dich. Ein liebender Partner kritisiert nicht alles an dir, sondern freut sich über das, was dich einzigartig macht. Wenn du also merkst, dass jede Kleinigkeit zum Problem erklärt wird, dann weißt du, das hat nichts mit Liebe zu tun. Das ist Kontrolle. Punkt 3. Er redet deine Hobbys schlecht oder übernimmt sie. Stell dir vor, du hast etwas, das dir wichtig ist. Ein Ort, an dem du dich frei fühlst. Ein Hobby, das dich glücklich macht. Vielleicht Yoga. Vielleicht dein Fitnessstudio. Vielleicht einfach deine Mal-AG. Am Anfang scheint er es zu respektieren. Doch nach und nach passiert etwas. Erst macht er es schlecht. Warum gehst du da überhaupt hin? Das ist doch sinnlos. Deine Zeit könntest du besser nutzen. Und wenn er merkt, dass du dich davon nicht abbringen lässt, übernimmt er es. Plötzlich steht er neben dir im Studio. Er meldet sich in deinem Kurs an. Er freundet sich mit allen an, die dir wichtig sind. Und langsam wird aus deinem Rückzugsort sein Territorium. Das Ergebnis? Dein sicherer Hafen wird vergiftet. Du fühlst dich dort nicht mehr wohl. Dein Gehirn verknüpft Streit und Kontrolle mit dem Ort, an dem du eigentlich Kraft tanken wolltest. Irgendwann bleibst du weg und er hat gewonnen. Das perfide daran,
So raubt er dir Stück für Stück deine Identität. Was dich ausmacht, gehört plötzlich nicht mehr dir. Doch merke dir eines: Wahre Liebe unterstützt deine Leidenschaft. Wer dich liebt, freut sich über deine Hobbys. Er zerstört sie nicht. Punkt 4. Deine Freunde sind alle schlecht. Am Anfang ist er vielleicht charmant, sogar interessiert an deinem Umfeld. Doch nach einer Weile beginnt er Gift zu tropfen. Die Freundin tut dir nicht gut. Dein Kumpel hat doch nur schlechte Einflüsse. Willst du wirklich mit denen Zeit verschwenden? Es klingt harmlos, vielleicht sogar fürsorglich, aber das Muster ist klar. Stück für Stück isoliert er dich von den Menschen, die dir Halt geben könnten. Das Gefährliche daran? Es geschieht nicht frontal. Es passiert subtil. Ein Kommentar hier, ein zweifelnder Blick da. Und du denkst irgendwann wirklich: Vielleicht hat er recht. Vielleicht sehe ich es nur nicht. Doch während du deine Freunde immer seltener triffst, während du dich zurückziehst, passiert etwas in deinem Inneren. Du wirst abhängiger von ihm. Dein soziales Netz, das dich auffangen könnte, löst sich langsam auf. Punkt 5. Schweigen als Waffe. Stell dir vor, ihr habt einen Konflikt. Du willst reden, klären, verstehen. Aber er drückt die Leertaste. Absolute Funkstille. Kein Wort, kein Blick, keine Reaktion. Dieses Schweigen ist keine Pause, um Luft zu holen. Es ist Bestrafung, es ist Macht. Denn während du leidest, während du dich fragst, was du falsch gemacht hast, während du dir selbst die Schuld gibst, fühlt er sich überlegen. Das nennt man Silent Treatment. Und es ist eine der brutalsten Taktiken, weil sie dich unsichtbar macht. Sie signalisiert: Du existierst gerade nicht. Deine Gefühle, deine Worte, deine Existenz, egal. Und irgendwann beginnst du zu betteln: Bitte rede mit mir, bitte sag mir, was los ist. Genau das ist sein Ziel. Dich klein machen, dich in eine Position bringen, in der du dich unterordnest. Aber merke dir eines: In einer gesunden Beziehung gibt es keine Strafe durch Schweigen. Da gibt es Kommunikation, Kompromisse, Lösungen. Schweigen, um dich zu zerstören, ist kein Zeichen von Liebe. Es ist ein Zeichen von Machtmissbrauch. Punkt 6. On-Off-Beziehungen. Zuckerbrot und Peitsche. Eine gesunde Beziehung ist wie ein sicherer Hafen. Aber eine toxische Beziehung mit einem Narzissten fühlt sich an wie ein Sturm, der nie endet. Heute umarmt er dich, überschüttet dich mit Komplimenten und Geschenken. Morgen verlässt er dich ohne Vorwarnung. Und übermorgen steht er wieder vor deiner Tür, mit Rosen, Tränen oder großen Versprechen. Dieses Muster nennt man On-Off-Beziehung. Und es ist kein Zufall, sondern eine perfide Strategie. Denn jedes Mal, wenn er geht, brichst du innerlich zusammen. Und jedes Mal, wenn er zurückkommt, erlebst du einen Rausch, als würdest du endlich wieder atmen. Wissenschaftler haben bewiesen: Dieses ständige Wechselspiel aus Schmerz und Belohnung verändert dein Gehirn wie eine Droge. Dein Körper wird abhängig. Nicht von der Liebe, sondern von der Achterbahn aus Verlustangst und kurzer Euphorie. Und genau deshalb fällt es so schwer zu gehen. Dein Herz glaubt, ohne ihn nicht leben zu können. Aber in Wahrheit bist du nicht verliebt. Du bist süchtig gemacht worden. Wenn du dieses Muster erkennst, hast du schon den ersten Schritt getan. Denn wahre Liebe ist kein Karussell, das dich schwindlig macht. Wahre Liebe erdet dich. Punkt 7. Kritikunfähigkeit. In einer gesunden Beziehung kannst du Kritik äußern, ohne Angst haben zu müssen. Man spricht miteinander, sucht Lösungen, wächst zusammen. Doch mit einem Narzissten sieht das anders aus. Selbst die kleinste Bemerkung, ein harmloser Hinweis, ein gut gemeinter Vorschlag, wird sofort als Angriff verstanden. Sagst du: Vielleicht könnten wir es nächstes Mal anders machen, hört er: Du bist wertlos, du bist gescheitert. Darauf folgt oft ein Wutausbruch, eisiges Schweigen oder ein endloses Drama. Plötzlich bist du der Schuldige. Plötzlich bist du zu empfindlich oder ungerecht. Dieses Verhalten ist kein Zufall. Es ist ein Schutzmechanismus, weil der Narzisst seine innere Leere nicht aushalten kann. Kritik kratzt an seiner Fassade. Und genau deshalb wehrt er sie so heftig ab. Doch die Folge für dich ist fatal. Du lernst, den Mund zu halten. Du schluckst deine Bedürfnisse runter. Und irgendwann zweifelst du sogar daran, ob du überhaupt ein Recht hast, Kritik zu äußern. Aber merke dir: Wahre Liebe hält Kritik aus. Sie braucht Kritik sogar, um zu wachsen. Wenn Kritik nie erlaubt ist, dann ist es keine Liebe, sondern Kontrolle.
Punkt 8. Du investierst immer mehr. Er immer weniger. Am Anfang der Beziehung gibst du vielleicht gerne. Du liebst es, Zeit, Aufmerksamkeit und Energie in die Partnerschaft zu investieren. Doch irgendwann merkst du, es ist nie genug. Der Narzisst stellt ständig neue Forderungen, egal wie sehr du dich bemühst. Er ist unzufrieden. Du veränderst deine Kleidung, deine Hobbys, sogar deine Denkweise. Und doch kommt der Vorwurf, du machst nicht genug für mich. Das perfide daran. Er selbst gibt fast nichts zurück. Während du dich verausgabst, genießt er deine Opfer und verlangt noch mehr. Dieses Muster erzeugt eine tödliche Schieflage. Deine Bedürfnisse verschwinden, seine bestimmen alles. Und je mehr du gibst, desto leerer fühlst du dich. Das ist kein Beweis deiner Liebe. Das ist ein Warnsignal. Denn Liebe ist keine Einbahnstraße. Eine gesunde Beziehung lebt vom Geben und Nehmen, nicht davon, dass du dich bis zur Erschöpfung aufopferst. Wenn du merkst, dass dein Einsatz immer größer wird und trotzdem nie reicht, dann halte inne. Das ist kein Liebesbeweis. Das ist Ausbeutung. Punkt 9. Nach der Trennung hat er sofort eine neue. Du bist noch mitten im Schmerz. Du fragst dich, was du falsch gemacht hast. Und plötzlich siehst du, er hat schon eine neue Partnerin. Vielleicht nach einer Woche. Vielleicht sogar schon, während ihr noch zusammen wart. Für dich bricht eine Welt zusammen, denn dein Herz trauert, während er scheinbar nahtlos weitermacht. Doch genau hier liegt der Punkt. Das ist kein Zeichen von Stärke oder echter Liebe. Es ist ein Beweis seiner Leere. Ein Narzisst kann nicht allein sein. Er braucht ständig jemanden, der ihm Bewunderung, Aufmerksamkeit und Bestätigung liefert. Darum springt er so schnell in die nächste Beziehung. Es ist kein Neuanfang. Es ist nur die nächste Quelle seiner Versorgung. Die Ironie? Diese neue Beziehung wird genauso enden wie deine. Denn er nimmt seine Muster mit. Er trägt seine Wunde, seine Manipulationen, seine Kälte in jede Partnerschaft hinein. Für dich heißt das, wenn du siehst, dass er so schnell eine neue Person an seiner Seite hat, dann erinnere dich. Es sagt nichts über deinen Wert aus. Es sagt alles über seine Unfähigkeit zu echter Liebe. Punkt 10. Er kommt zurück, wenn die neue Beziehung scheitert. Und dann passiert etwas, das fast noch perfider ist. Nach Wochen oder Monaten, wenn die neue Beziehung bröckelt, steht er plötzlich wieder vor deiner Tür. Er sagt Dinge wie, ich habe Fehler gemacht. Niemand versteht mich so wie du. Lass uns noch einmal von vorne anfangen. Und in dir kämpfen zwei Stimmen. Die eine flüstert, vielleicht hat er sich geändert. Die andere schreit, es ist wieder dieselbe Falle. Die Wahrheit ist, er kommt nicht zurück, weil er plötzlich erkannt hat, dass du seine große Liebe bist. Er kommt zurück, weil seine neue Quelle versiegt ist. Weil er wieder jemanden braucht, der ihn stabilisiert, der ihn bewundert, der ihm das Gefühl gibt, besonders zu sein. Das Schlimme daran. Viele Betroffene lassen ihn noch einmal hinein. Aus Sehnsucht, aus Hoffnung, aus Angst vor dem Alleinsein. Doch kaum ist er wieder sicher, beginnt das alte Spiel von vorn. Kritik, Manipulation, Abwertung, Kälte. Darum ist es so wichtig, diesen Mechanismus zu erkennen. Wenn er zurückkommt, sieh es nicht als Liebesbeweis, sondern als Beweis seiner Abhängigkeit. Denn wahre Liebe verlässt dich nicht, sucht sich dann Ersatz und kommt nur zurück, wenn es dort nicht geklappt hat. Wenn er zurückkehrt, dann nicht, weil er dich liebt, sondern weil er jemanden braucht. Wenn du dich in diesen 10 Punkten wiedererkennst, dann halte dir eines immer vor Augen, das ist keine Liebe. Es ist Manipulation, Abhängigkeit und Machtspiel, aber es ist nicht das, was eine gesunde, gleichwertige Beziehung ausmacht. Echte Liebe will dich nicht klein machen. Sie baut dich auf. Echte Liebe nimmt dir nicht deine Hobbys und Freunde. Sie freut sich, wenn du lebst und lachst. Echte Liebe verlässt dich nicht ständig, um dich danach wieder anzulocken. Du hast das Recht auf eine Beziehung, in der du dich sicher fühlst, in der Konflikte gelöst und nicht totgeschwiegen werden, in der du so sein darfst, wie du bist, ohne dich zu verbiegen. Wenn du spürst, dass du gerade in einem Netz aus Kritik, Schuld, Umkehr und Abwertung gefangen bist, dann ist der erste Schritt Klarheit. Die Klarheit, dass das, was du erlebst, kein Beweis von Liebe ist. Und der zweite Schritt ist Abgrenzung. Hilfe suchen, Unterstützung annehmen und dir selbst erlauben, aus diesem toxischen Kreislauf auszusteigen. Denn eines solltest du nie vergessen. Du bist nicht zu viel. Du bist nicht zu wenig. Du bist genau richtig. Und du verdienst eine Beziehung, die das widerspiegelt.
Wenn dir dieses Video geholfen hat, abonniere jetzt unseren Kanal und aktiviere die Glocke, damit du keine weiteren Strategien im Umgang mit Narzissten verpasst. Und wenn du jemanden kennst, der diese Warnsignale dringend hören muss, dann teile dieses Video mit ihm. Vielleicht bist genau du der Grund, warum er oder sie die Augen öffnet.